Der Wind weht durch die Tannenwälder, langsam bricht die Nacht herein und im Haus in wohler Wärme sitzen wir bei Kerzenschein. Friedlich liegt die Welt im Traumen, strahlt von heller Festlichkeit. In Gesellschaft unserer Liebsten genießen wir die Weihnachtszeit. Schnee legt sich auf den Lächern nieder. Lautlos in Vergänglichkeit rührt die Stadt in weiße Stille. Die Stadt trägt nun ihr schönstes Kleid. Hoch am Himmel, Engelstimmen verkünden uns von Heiligkeit. Sterne strahlen auf uns nieder. Advent, Advent, es ist soweit.